Passfoto machen in der Schweiz, wir sind alle genau gleich. Also nicht nur, dass der Schweizer Pass eigentlich wunderschön aussieht. Schon als kleines Kind habe ich immer beschissen mit der Größe. Ich habe es probiert, ja, ich habe es probiert, auf die Zeche zu stehen. Ich habe gedacht, ich kann ein paar Zentimeter grösser werden. Ja, und erst gerade letztens habe ich meinen Pass probiert zu machen und dort habe ich es auch wieder probiert, obwohl ich schon 2,2 Meter bin. Ich muss aber auch ehrlich sein, ich bin ziemlich froh, dass ich jetzt endlich einen neuen Pass habe. Können wir erzählen, was wir wollen, aber die alten Passfotos, wo man als Kind irgendwie dort so ein bisschen nicht probiert hat zu lachen, habe ich mir mit der Zeit auch nicht mehr anschauen. Und wie will irgendein Polizist checken, dass ich das bin? Warte, ich zeige euch das Foto. Ach du meine Güte, jawohl, ja. Palme auf dem Gesicht, oder was? Etwas, was ich auch noch mache, sobald ich einen neuen Pass bekomme, ist schauen, wie viele Leute sehen genau gleich aus wie ich. Also laut meinem Pass sehen etwa sechs Personen gleich aus wie ich. Was sagt ihr zum Blick? Ich dachte, ich probiere es jetzt einfach mal ein bisschen schicker angezogen, dort hinzugehen. Trotzdem habe ich irgendwie fünfmal das hure Foto müssen machen, weil ich irgendwie gegrinset habe. Auf dem einen Bild habe ich die Augen zugehört, auf dem anderen habe ich blinzelt. Es ist also, nein. Warum auch immer steht bei mir auf dem Pass drauf, dass ich 2,3 Meter groß bin. Also der eine Zentimeter, den nehme ich mit. Also, falls jetzt jemand fragt, 2,3 Meter. Ja. Jetzt muss ich, glaube, nur noch alle 10 Jahre Foto machen, oder? Für einen Pass. Als Kind musst du, glaube, soweit ich weiß, alle 5 Jahre und als Erwachsener nur alle 10 Jahre, oder? Irgendwie so.